Und willkommen zurück zu Elden Ring. Wir sind immer noch im Scadu Altus Gebiet und, nein, stimmt gar nicht, wir sind schon im nächsten. Wir sind da durch den Sumpf durchgegangen und sind jetzt hier gelandet. Und eigentlich wollte ich da gar nicht gross weitergehen, aber ich denke, hier bei der Brücke können wir noch schön schauen, bevor wir da weggehen. Beziehungsweise bin ich noch nicht ganz sicher. Vielleicht gehen wir noch ein bisschen weiter, je nachdem, wie viel Zeit dass wir da haben. Ja, komm mitgenommen. Ah, ich hasse die Sperrtypen. Genau so sollte man es eigentlich machen. Da haben wir noch einen Ritter. Und ich höre wieder ein Funkel. Die Frage ist nochmal, wo ist es? Da ist es. Oh nein. Dunkelschmidtstein. Und natürlich mega viel von denen. Ah, ich weiß aber gar nicht, wie sie auf Deutsch heißen. Auf Englisch heißen sie ja Missbegotten. Missbegotten. Oh. Ja, das ist jetzt auch ein bisschen doof. Jetzt kann man keine Karte schauen. Da hat es auch noch mehr Gegner. Die blutigen Typen wieder. Ai. Irgendwie habe ich das Gefühl, es ist wirklich nicht so schlau, was ich mache. Ja, komm. Jetzt bin ich eh schon fast da. Die Farbe ein bisschen ändern. Ja, die scheinen dort am Kämpfen zu sein, aber das stört mich nicht. Aha. Komm. Magier, oh. Und wir haben die heilige Speer von der Blutunhold bekommen. Juhu! Ja, die Tauchen sind mega praktisch. Zum Glück kann ich die aufgenommen. Das scheint so weit in dem Fall gut zu sein hier. Blütenblumen. Ah, komm. Ja, da haben wir das auch gemacht. Was hat's hier noch? Aber nicht allzu viel. Ah, das ist hier, wo sie kämpfen. Ja, das ist zwar gar nicht schlau, was ich mache, aber ja. Autsch. Ja, das scheint ihre Höhle zu sein, wo sie wohnen. Blutanhalthöhle. Oh, der ist stärker. Boah. Nein, Schlag, komm. Geschafft. Aber geht er nicht. Aber dafür haben wir die gefunden. Ein bisschen heiliges, blutiges Fleisch, okay. Ja, ist nicht allzu gross, die Höhle. Gehört wieder irgendwas. Skarabäus! Ja, ich sehe noch, dort oben. Oder? Ja. Nein. Wieder eine ruinierte Schmiede. Machen wir doch die, wenn wir gerade da sind. Ja, das ist eine Schwachstelle. Ja. Jetzt sind wir wieder im anderen Gebiet. Die Grenze ist gerade der Brücke. Komm. Ah, grad schön rein. Ja, das wäre jetzt unnötig gewesen. Es ist Schmidtstein, okay. Schmiedschrift Axt, okay. Kann man die anschiessen, oder was ist echt das Besondere an diesen Schmiedschriftwaffen? Aha. Nein. Ja, vielleicht können sie einfach immer so ein bisschen besondere Fähigkeiten, auf die Waffe abgestimmt ist oder so, dass das Gemeinsamkeit ist zwischen diesen Schmiedschriftwaffen. Komm, da. Da kommen wir schon da drauf, juhu. Gehen wir mal runter schauen. Oh, die macht dem ja keinen Schaden. Schade. Ja, das ist nicht schlau gewesen. Komm. Ja, dort sind wir gesehen. Da können wir noch schauen. Grashammer! Aha. Ja, das ist jetzt die Frage, wo wollen wir durch? Oh! Das habe ich jetzt nicht erwartet. Ja, kann man noch so brechen. Das ist keine gute Idee. Ah, okay. Aber das Gute ist, man kann eigentlich relativ schnell hersäckeln. Eigentlich möchte ich, glaube, lieber die andere Seite mal noch anschauen, aber ich glaube, da kommt man nicht zurück. Oder kommt man da zurück? Ja. Aber da kommt man dann nicht zurück. Oh, ist das wieder so einer? Ah. Ja, das ist schwieriger geworden. Ja, vor allem liegt jetzt Seelen auch sehr, sehr schlecht zum Holen. Ne, es geht zwar. Ma. Aber immerhin den Stein haben wir geholt. Nein, ernsthaft, jetzt sind die dort. Ja, bleib dort auf deinem Balkönchen. Ups, nein. Können wir uns dafür noch so geschenkt umschauen? Ja, scheint nichts zu haben. Natürlich, oder? Ah. Jetzt gehen wir mal da schauen, was hier kommt. Das sieht noch friedlicher aus. Ja. Ja, hier, das ist auch recht nervig. Will nicht, wie die mich in die Ecke drängen. Nein! Ja, tut mich doch selber umbringen. Schmiedeschriftschild, okay. Was macht auch das? Diskuswurf, okay. Ja, aber ist jetzt nicht ganz so gut, wie es kommt. Wo ist der andere her? Ah. Nochmal rauf. Ja, gegen zwei gleichzeitig zu kämpfen, ist grad schon nicht so lustig. Und schlimm ist, da kann man auch nicht wirklich etwas machen, oder ja. Von weitem. Ja, schade, habe ich den erst nicht schon umgebracht, da wär's gegangen, aber hätte nicht wollen sein. Meine Seelen sind natürlich ganz schön unten dran. Im Ecken hinten. Dann nicht runterfallen, gell? Danke. Ich hab noch grad gedacht, das ist ja schön, dass der den Topf nie braucht. Gut, haben wir das auch geschafft? Ja, ich glaube, dann müssen wir auch hier weiter. Und dann noch ein Item. Bin nicht ganz sicher, was weitergeht. Sagt er denn auch etwas nicht, oder? Das ist doch. Gehen wir mal rauf. Nein, ist das so eine Schießende? Nein. Natürlich. Oh Gott. Natürlich ist es so ein. Eigentlich können wir ja gerade so. Ja. Die könnten eigentlich auch ihre Pfeile noch ein bisschen droppen. Die würde ich noch gerne nehmen. Immerhin, sie zählen nicht drei Jungen. Ja, es ist einfach auch viel zu dunkel. Ja, jetzt komme ich auch gar nicht mehr drauf. Bis sich der Typ abreagiert hat. Ja, wie auch immer du da kannst stehen. Komm. Ja, komm. Ja, das ist ganz ein hartnäckiger Typ. Komm, müssen wir jetzt warten, bis er abreagiert ist. Und tschüss. Und er hat nochmal Dunkelschmied steht drüber. Juhu. Was geht er? Immerhin ein Schmied steht 6. Das ist auch nichts. Ja. Hier mit der Schaut. Und jetzt haben wir das erste Mal Fortschritt gemacht in dieser Schmiede. So. Oh, okay. Ah, bin ich doof. Ich habe das Gefühl, jetzt habe ich auch gerade alle Seelen dort oben gelassen. Ah. Und sie ist weg. Das ganze schönes Level up fort. Ja, no. Ist auch gut, dass das mich nicht die jetzt holen. Ja, da wird wieder nichts sein. Ja, da auch nicht. Ja, das ist jetzt ein bisschen bitter, hä? Gerade am Schluss noch. Die Seelen verloren. Oh, ich glaube, es kommt nicht einmal mehr Kampf. Ich glaube, hier ist fertig. Ja. Ah, dafür bekommen wir den Golem-Schmied und überall den Drachenschmiedstein. Okay. Und wir teleportieren uns natürlich raus. Aber ja, dann würde ich sagen, sehen wir uns das nächste Mal wieder. Bis dann und tschüss.